Mach es dir bequem. Nimm jetzt gerne eine Position ein, in der du dich am besten entspannen kannst. Gerne kannst du dabei auf einem Stuhl, einem Sessel Platz nehmen oder du legst dich auf eine Matte, auf die Seite oder auf den Rücken. Wenn du magst, kannst du dich gerne mit einer Decke zudecken oder dir ein Kissen unter den Kopf legen. So, wie du am besten entspannen kannst. Spüre, wie du langsam zur Ruhe kommst, wie sich dein Körper mehr und mehr entspannt, wie sich deine Muskeln mehr und mehr entspannen. Ruhe und Entspannung breitet sich in deinem Körper aus. Du fühlst dich wohl und geborgen. Schließe nun langsam deine Augen und spüre auch hier die Entspannung um deine Augen und um deine Stirn herum. Du fühlst, wie gut dir das gerade tut. Genieße diesen Augenblick. Sei mit deiner Aufmerksamkeit ganz bei dir. Während du meiner Stimme folgst, spürst du, wie du tiefer und tiefer entspannst. Sei mit all deinen Sinnen im Hier und Jetzt. Genieße diesen Augenblick. Alles, was vorher war, ist vorbei. Alles, was noch kommen wird, darfst du gerne loslassen. Lass deine Gedanken los. Sei mit deiner Aufmerksamkeit ganz bei dir. Folge meiner Stimme und lasse alles Überflüssige frei. Atme tief ein und wieder aus. Lasse einfach los. Solltest du merken, wie du mit deinen Gedanken festhältst oder mit deinen Gedanken abschweifst, so ist auch das in Ordnung. Nimm es wahr. Kehre mit deiner Aufmerksamkeit wieder zu meiner Stimme zurück. Sei nachsichtig mit dir und gütig dir selbst gegenüber. Genieße die Entspannung, die sich weiter und weiter in dir ausbreitet. Stell dir nun vor, du liegst an einem lauen Sommerabend draußen in der Natur, an einem angenehmen, warmen Lagerfeuer. Du hörst das Knistern des Feuers. Du fühlst die angenehme und wohltuende Wärme des Feuers auf deiner Haut. Du hast den Geruch des Feuers in deiner Nase. Nimm einen tiefen Atemzug ein und wieder aus. Kannst du es riechen? Nimm die Umgebung mit all deinen Sinnen wahr. Atme noch einmal tief ein und wieder aus. Das ruhige Flackern der Flammen lässt dich weiter entspannen. Die Flammen hüllen die Umgebung in ein angenehmes Licht. Deine Augen können sich weiter entspannen. Du spürst das weiche Gras unter deinem Körper. Du schaust hoch in den Himmel und siehst die Sterne funkeln. Du spürst wieder, wie sich dein Körper mit jedem Atemzug mehr und mehr entspannt und dein Körper tiefer und tiefer in das weiche Gras einsinkt. Zwischen deinen Fingern spürst du die einzelnen Grashalme. Es fühlt sich angenehm an. Du bewegst deine Finger ein bisschen und spielst mit dem Gras herum.
Jetzt balle deine Hände zu einer festen Faust. Ganz fest. Balle sie noch ein bisschen fester. Du spürst die Grashalme in deiner Hand. Du erhöhst die Spannung noch ein bisschen. Und du lässt wieder los. Fühle, wie sich deine Hand und deine Finger entspannen. Du merkst, wie sich diese Entspannung weiter ausbreitet in deinen Armen. Fühle das angenehme Kribbeln in deinen Fingern, deinen Händen und deinen Armen. Spanne nun einmal deinen gesamten Körper an. Presse deinen Körper fest in das Gras hinein. Noch ein bisschen fester. Erhöhe die Spannung noch ein bisschen und lasse wieder los. Spüre auch hier das Kribbeln, diese wohltuende Entspannung, die sich in deinem gesamten Körper ausbreitet. Spüre, wie dein Körper noch tiefer in das sanfte, weiche Gras einsinkt. Du fühlst dich ganz frei und ruhig. In der klaren Nacht siehst du die Funken des Lagerfeuers in dem Himmel aufsteigen. Du siehst, wie sie sich langsam im Nachthimmel auflösen. Ihr Leuchten lässt dich mehr und mehr zur Ruhe kommen und entspannen. Du schließt deine Augen und denkst dir dabei: Ich bin ganz ruhig. Ruhig und entspannt. Mein Körper und Geist sind ruhig und entspannt. Du fühlst, wie sich diese angenehme und wohltuende Schwere in deinem rechten Arm ausbreitet, wie sich diese angenehme Schwere auch in deinem linken Arm ausbreitet, und du denkst dir dabei: Meine Arme sind angenehm schwer, schwer und entspannt. Langsam breitet sich diese belebende Schwere zunächst in deinem linken Bein aus und dann weiter in deinem rechten Bein. Wieder sagst du zu dir: Meine Arme und Beine sind angenehm schwer. Mein Körper ist angenehm schwer, schwer und entspannt. Du fühlst diese angenehme, beruhigende Schwere in deinem gesamten Körper und denkst dir wieder: Ich bin ganz ruhig. Ich bin ganz ruhig. Spüre nun die angenehme Wärme des Lagerfeuers, wie sie sich auf deinem rechten Oberarm ausbreitet. Du fühlst, wie sich diese wohlige Wärme des Lagerfeuers auf deinem Unterarm ausbreitet, über deine Hand bis hin zu deinen Fingerspitzen. Sie fühlen sich angenehm warm an. Langsam breitet sich diese belebende Wärme auch in deinem linken Oberarm aus, wandert über deinen linken Unterarm, über deine Hand bis in deine Fingerspitzen. Und du sagst zu dir selbst den Gedanken: Meine Arme sind angenehm warm, warm und entspannt. Ich fühle mich wohl, geborgen und ruhig. Die Wärme breitet sich weiter in deinem Körper aus. Du spürst die wohlige Wärme in deinem rechten Bein, deinem rechten Fuß. Du spürst, wie dein linkes Bein und dein linker Fuß angenehm warm werden, sich tiefer entspannen, und du denkst dir: Meine Arme und Beine sind angenehm warm. Meine Hände und Füße sind angenehm warm. Warm und entspannt. Lasse nun alles los
was dich belastet. Lass all deine Sorgen, deine negativen Gedanken, deine belastenden Gefühle, alles Ungewollte und Überflüssige gemeinsam mit dem Rauch des Lagerfeuers in den Himmel aufsteigen und verschwinden. Lasse los und spüre die Leichtigkeit in dir. Fühle, wie du dich noch weiter und tiefer entspannst. Und wieder sagst du dabei leise zu dir: Ich bin ganz ruhig, ruhig und entspannt. Du spürst diese Lebendigkeit in dir. Du fühlst deinen Körper. Deine Sinne sind geschärft. Höre das beruhigende Knistern des Feuers. Fühle die entspannende Wärme der Flammen. Rieche diese angenehme Luft einer Sommernacht. Deine Augen sind ganz entspannt. Und dein Körper spürt das angenehm weiche Gras. Du nimmst wahr, wie dein Körper ruhig und gleichmäßig geht, wie sich dein Bauch auf und ab bewegt. Du atmest tief ein und aus. Ein und wieder aus. Es fühlt sich gut an. Es fühlt sich belebend an. Dein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Und du denkst dir dabei: Mein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Mein Atem geht ruhig und entspannt. Du registrierst die Weite, die sich in deinem Körper ausbreitet und wie du mit jedem Atemzug mehr und mehr entspannst. Und wieder denkst du dir dabei: Ich bin ganz ruhig, ruhig und entspannt. Wenn du magst, dann lege deine linke Hand auf deine rechte Schulter und deine rechte Hand auf deine linke Schulter. Umarme dich. Atme dabei weiter in deinem Rhythmus ein und aus. Spüre deinen Körper, spüre diese Umarmung, wie gut sie dir tut. Schenke dir die Liebe und Aufmerksamkeit, die du verdienst. Genieße diesen Augenblick. Sei ganz bei dir. Nun legst du deine Hände auf deine Brust und spürst, wie dein Herz ruhig und gleichmäßig schlägt. Es schlägt für dich, in deinem Rhythmus, der zu dir passt. Du spürst diese Kraft und Energie deines Herzschlags und denkst dir dabei: Mein Puls geht gleichmäßig und richtig. Mein Puls geht ruhig und richtig. Du fühlst wieder, wie sich dein Körper noch tiefer entspannt und du wieder tiefer in das weiche Gras einsinkst. Die wohlige Wärme des Lagerfeuers lässt dich noch mehr entspannen. Du spürst eine angenehme Wärme in deiner Bauchregion. Du fühlst, wie diese Wärme aus deinem Sonnengeflecht heraus in deinen Körper strahlt, wie eine Sonne, die mit jedem warmen Sonnenstrahl in jeden Teil deines Körpers strahlt und diesen angenehm erwärmt.
Während sich die Sonne überall in deinem Körper ausbreitet, denkst du dir: Mein Sonnengeflecht ist strömend warm. Mein Sonnengeflecht ist strömend warm. Ich bin ganz ruhig, ruhig und entspannt. Wenn du magst, schicke die Sonnenstrahlen an einen Platz in deinem Körper, wo du spürst, dass du noch etwas mehr Entspannung brauchst. Lenke deine Aufmerksamkeit auf diese Stelle und spüre, wie du auch dort mehr und mehr entspannst. Du merkst, wie ein angenehmer Wind über deinen Kopf hinweg haucht. Du heißt ihn willkommen. Er ist angenehm kühl und streichelt sanft über deine Stirn. Du genießt diese wohltuende Abkühlung auf deiner Stirn. Sie tut dir gut. Und du denkst dir dabei: Meine Stirn ist angenehm kühl. Mein Kopf ist klar und frei. Du fühlst dich vollkommen entspannt und sagst dir: Ich bin ganz ruhig. Ich bin ganz ruhig und entspannt. Du fühlst dich geborgen und entspannt. Du fühlst dich frei und leicht. Alles in dir ist ruhig und in Harmonie. Durch deine geschlossenen Augen nimmst du ein Schimmern wahr. Du öffnest diesen einen Spalt und siehst am Nachthimmel eine Sternschnuppe vorbeifliegen. Du lächelst in dich hinein vor Freude über diesen glücklichen Augenblick. Es ist schon lange her, dass du eine Sternschnuppe gesehen hast. Vielleicht ist es sogar das erste Mal, dass du eine Sternschnuppe siehst. Erfreue dich an diesem magischen Moment. Schließe fest deine Augen, horche in dich hinein und wünsche dir etwas aus tiefstem Herzen. Du merkst, wie dieser Herzenswunsch sich in dir ausbreitet und ein Teil von dir wird. Während du weiterhin froh über diesen wunderbaren Moment bist, sagst du zu dir selbst: Ich bin ganz ruhig, ruhig und entspannt. Ich bin zufrieden und in Harmonie. Ich bin voller Freude und Erfüllung. Du genießt noch eine Weile das weiche Gras unter deinem Körper, die wohlige Wärme des Lagerfeuers auf deiner Haut, diesen magischen Augenblick der Sternschnuppe, diesen Wunsch, der Teil deines Körpers geworden ist. Du genießt die Ruhe und Entspannung in dir und spürst diese tiefe Zufriedenheit. Langsam wird es Zeit für dich zurückzukehren. Du verabschiedest dich von diesem Platz am Lagerfeuer. Du schaust dich nochmal um, nimmst diese ganze Umgebung mit all deinen Sinnen wahr und kommst langsam wieder zurück. Ich zähle gleich
von 4 nach 1 runter. Dann streckst du deine Arme und Beine, deinen Körper und öffnest langsam deine Augen. 4, 3, 2, 1. Jetzt bist du wieder erholt, frisch und entspannt. Du bist voller Energie und freust dich auf alles, was du heute noch erleben darfst.